Ah, ihr könnt euren Spawnpunkt aus. Kommt gleich. Eins von dreien einfach. Unter der Cargo Bay, zwischen Medical und Cargo Bay. Ich kam vom Norden. Ich glaube, der David war mit mir im Cargo Bay. Ich weiß aber nicht mehr, wo er herkam. Ich kam auch von Norden. Wir sind zusammen in Records gestartet. Ich bin nach links, um was runterzuladen und dann zurück. Und in Lounge war noch jemand, ich glaube, der Armin. Armin stand da auch noch rum, genau. Dann bin ich an dir und Tim vorbeigelaufen. Ich ist schwierig. Baum, ja? Das war Lukas, der gesprochen hat. Also ich Wo glaub, waren ich bin denn die vor- anderen? Lukas, ich hab dich nicht gesehen. Wo warst du? Also ich glaube, dass dann David hinter mir gekommen sein muss. Ich bin von Records über Lounge, Cargo Bay, bin jetzt gerade in Electrical und komme da nicht so ganz weiter, weil da sind die Türen ja irgendwie zu. Okay, ist jemand im Wärst ist du ja quasi daran vorbeigelaufen. So Dann von der bist du Logik her genau gerade. nämlich dran vorbeigelaufen. Ist dir jemand entgegengekommen oder hast du was gesehen? Ich habe tatsächlich in Lounge nur, ich glaub, Armin und Tim gesehen. War das Nicht in Tim? Lounge, da wo die Leiche liegt. Nee, bei den Klos. Ist das noch Ja. Lounge? Hab dich Das ist verstanden. Nee, aber also ich bin halt durch Cargo Bay geradeaus durch. Ob da jetzt jemand rechts oder links stand, kann ich nicht beurteilen. Aber ich habe danach niemanden mehr gesehen. Auch keine Leiche. Was Okay, hast dann du denn war's für das, Tasks oder? gemacht? Hm? Was hast du denn für Tasks gemacht? Ich war jetzt gerade auf dem Weg zu Security, um einen Task Ich hab dich zu nicht machen. gefragt, wohin du Ja, auf dem Weg und warst, unterwegs. was du gemacht hast. Ich habe bis jetzt noch keinen gemacht. Wo waren denn die anderen so? Ganz Also kurz, Armin Tuti und David würde ich beide ausschließen. Tuti und ich sind ganz links oben bei Vault und wir leben beide noch. Ich bin in der Dusche und heb eure dreckigen Handtücher auf. Sehr gut. Wer war denn Chuti und ich gerade? War das Lukas? Ja, Baum und ich. Baum war das. Baum und Tuti waren in Vault links oben. Okay. Genau, und dass es kein Vent da hoch gibt, denke ich, Baum ist safe. Ich hatte Probleme, den Kristall zu polieren und ja, naja. Okay. Ich muss Und wer ganz oft klicken, nicht? Ja, Ja, ich hab's rausgefunden. in der Security ist? Also wer war gerade Security. so verdächtig? Ich war auf dem Weg zur Security und bin dann Electrical stecken. Ah, das war Lukas. Ah, okay, Lukas. Also ich finde Lukas super verdächtig. Ja, sehr Dito, um ehrlich zu sein. Oh. Haben wir anders gezeigt wird, ob er einer war? Was? Ach so, oh, War ein Jungs. Normalerweise ist es aus bei uns. Okay. Alles cool mit dem random Startort. Ich weiß ehrlicherweise nicht genau, was los ist. Ich bin gerade unten zwischen Kitchen und Security oder in Security und stehe da ganz nah an der Wand und dann hat der Report-Button aufgeleuchtet mit einem grünen Body drauf, also mit Tims. Grün bin ich. Ich bin türkis, danke. Türkis, hellgrün. Türkis existiert nicht, es gibt nur grün und blau. Genau, das heißt, der muss da unten irgendwo umgekommen sein. Vielleicht gerade so in Electrical, dann habe ich ihn da noch nicht drin gesehen oder irgendwo in Security und ich habe Tomaten auf den Augen. Ich bin nach unserer letzten Diskussion in der Küche gestartet, war dann im Viewing Deck draußen und in der Armory und bin jetzt rüber Richtung Electrical und habe niemanden gesehen hier unten. Ich bin Cargo gestartet, hab Save und einen Download gemacht dort. Ich bin in der Brick gestartet, ich habe den Handtücherkruscht gemacht und dann noch einen Download gemacht und mir ist, glaube ich, nur der Juti begegnet, mal kurz. Also Shuti ist mir auch Main Hall begegnet, da habe ich jetzt gerade die Fotos in diese Lösung in dem Fotoraum gelegt und war jetzt gerade auf dem Weg Richtung Engine Room. Wo warst du denn vor Main Hall, Lukas? Ich bin Main Hall gestartet. Wir müssen übrigens voten. Da hast du aber sehr viele Zeit dort verbracht. Weil ich bin von der Brieg über dieses Das ist ein Long Task, Schwebeding. der geht eine Minute. Ich habe den gerade abgeholt, als ich uns über den Weg gelaufen bin. Also ich würd von Tag 1 immer noch einfach nochmal Lukas voten. Hat jemand Chris gesehen? Chris ist doch schon an Tag 1 gestorben. Chris ist an Tag 1 gestorben, Dieter ist gerade, Fred ist gerade gestorben. Entschuldigung, ja. Hast recht. Hat den jemand gesehen? Nee. Nein. Überhaupt nicht. Von meiner Seite her ist immer noch der einzige, der relativ safe ist, Juti. Ich vote Lukas nochmal. Ja, von meiner Seite aus war Tim safe. Armin stand da irgendwie so ein bisschen komisch rum. Ich wollte auch mal Lukas, ich fand den Superstars. Wer hat sich denn Runde 1 eigentlich enthalten, als Lukas gewotet wurde? Ich hab nicht aufgepasst. Ich meine, wenn es Lukas nicht war, dann ist es jetzt eh vorbei. Ja. Ich wollte mal die Gelegenheit nutzen. Das hätte ich jetzt auch gleich gemacht. David, es ist auf gar keinen Fall. Von Schuti habe ich von Tag 1 immer noch ein super gutes Gefühl. Also wir standen halt echt am Anfang in der Vault rum. Schuti hat dort den Diamanten poliert und es auch so beschrieben. Ich stand neben ihm, wir hätten beide die Chance gehabt, es einfach so aus dem Leben zu pusten. Also es wäre der einfachste Kill der Welt gewesen. Also deswegen glaube ich auch, dass es Schuti nicht ist oder er hat keine Ahnung. Nicht jetzt irgendwie gleich am ersten Tag irgendwie genext level. Ich würde, glaube ich, einfach Armin voten, bevor jetzt noch irgendwas Schlimmes passiert. Irgendwelche Einwände? Ja! Definitiv Einwände. Was ist eigentlich mit dem scheiß Türen los? Ich komme nirgendwo mehr raus. Ich glaube, dein Co-Imposter sabotiert dich statt uns, aber keine Sorge, ich würde auch die ganze Zeit hängen bleiben. David macht es wesentlich schneller auf als ich. Ja, kurz zum Einordnen, ich war gerade ewig lang mit Baum unterwegs, fast jetzt die ganze Zeit. Wir haben auch gerade den Alarm nochmal zusammen ausgemacht. Judy hat übrigens vorhin den anderen Alarm mit mir ausgemacht. Ah, okay. Vorhin mit mir Alarm ausmachen. Also für mich ist Judy echt relativ selten. Also, als ich Armin vorhin an Tag 1 mal gesehen habe, stand er da irgendwie so am Klohäuschen rum. Ich weiß nicht, kann auch sein, dass er irgendwas auf der Imposter-Map sich angeguckt hat. Na gut, also wenn ihr beide sicher seid, dann Augen raus. Als letztes Wort, der Programmierer, der programmiert hat, dass man die Tür mit der Karte öffnen muss, der gehört erschossen. Das ist ein Imposter-Ding. Also normalerweise sind die alle auf, die kannst du nur als Imposter halt zumachen. Ja, aber wieso mit der Karte, Mann? Ey, nee. Weil die genau wissen, dass ihr Schweizer alles Nein, ich bin zu schnell jedes Mal. Ich brauch 5 Minuten, um meine Tür zu öffnen. Schuti ist immer noch ein, zwei Tasks, die du gemacht hast. Du kannst zur Sicherheit. Was hast du jetzt so getrieben die ganze Zeit? Abgesehen vom Türen öffnen war ich jetzt gerade im Viewing Deck unten und habe noch guten Empfang gesucht. Ja, zuvor okay, war ich in Armory und habe Maschinengewehr gemacht und ja. Ja. Armin, wurdest du auch irgendwo? Super, wen soll ich voten? Kann Baum voten, wenn er wollt. Ja, kannst du. Das kannst du. Oh. Elendiger Lukas hat mich auch noch umgebracht. Armin hätte nur noch einen erwischen müssen, so ein Scheiß. Nee, Armin war übrigens der, der mich umgebracht hat. Lukas ist einfach nur über meine Leiche hinweggestiegen. Das war so, ich laufe so drüber und denk so, ah okay, kurz auf die Map rüber geguckt, da ist ein Vent, da komme ich noch so hin und ich stehe so kurz vor dem Vent. Zack, kommt der Report. Und ja, das sind die bitteren Momente, wenn du denkst, ja, ich werde gleich gefunden und dann, oh. Ja. Es war wirklich zum Kotzen. Kaum, dass man nach dem Wiedereinstieg hat's Programm irgendwie bei mir 30 Sekunden geleckt und ich bin nicht weggekommen. Ich habe keinen mehr von euch gefunden. Ich habe auch gedacht, dass du bist ewig in der Küche gestanden, Armin. Armin, drückst du mal rechts unten Play Again? Mhm. Weil dann sind wir alle da. Die Map ist halt auch echt groß, das kann man sich verfehlen. Das heißt, habe ich dich mal hinter einer Tür gesehen, da bin ich dann schon schnell weggerannt. Ich habe natürlich im Engine